Das sin ja so froh, so froh. Das Orakel hat nämlich gesagt, dass um Germering bei Minga, wo mir am Donnersdag spielen, noch keine Zäune, noch keine Grenzzäune gebaut sin. Keine Passkontrollen, alle Zufahrtswege sind frei befahrbar. Man braucht noch nix herrichten, keinen Ausweis, nix. Man kann einfach hinfahren und auch wieder wegfahren. Donnerstag auf die Nacht um 8 in Germering in der Stadthalle. Da sehen wir uns. Und das Schöne noch dazu ist, wahrscheinlich sind auch um Pumperndudel am Samstag noch keine Grenzzäune gebaut. Keine Grenzsoldaten, keine Grenzkontrollen, nix. Das heißt, auch da könnt's hinfahren, ohne dass ihr einen Ausweis mitnehmt. Einfach hinfahren zu unserem Konzert in Pumperndudel bei Tegernbach am Samstag um 8. Wir sehen uns entweder in Germering oder in Pumper, sag du auch mal was. Ja, redst ja du die ganze Zeit. Pumper. Ich komm ja nicht zu Wort. Pumpernudel, meint er. Das Orakel von Pumpernudel, meint er. Wir sehen uns. Danke.